echt mein persönliches Highlight momentan. Es hat gerade ganz laut gezischt, die Deutschen schlecht zu machen. Ich will hier weg. Aber ich glaube, da waren auch viele dagegen. An der Stelle kotzt es mich an, wenn man zu geizig mit Ersatzteilen ist. Ja, man möge uns jetzt auslachen, weil wir so ein Fahrzeug haben. Schmeißt auch die Kiste über die Klippe. Es ist gut, dass wir so eine Testfahrt gemacht haben über eine längere Strecke. Aber wir merken, wir werden hier einfach nichts. Aber jetzt das Wichtigste. Rechnen wir ab. Ich bin so froh, dass wir den Motor auseinandergenommen haben. Wir essen gerade unser Frühstück im Auto. Zwischendurch frage ich mich dann natürlich schon immer, habe ich die richtige Entscheidung getroffen? Das hat uns so richtig an unsere Grenzen gebracht. Und das bedeutet, dieser LKW hat echt ein hartes Leben vor uns gehabt. Bin echt gespannt, ob alles gut geht. Das wollen wir so nicht nochmal erleben. Denn nur so ist das wirklich alles durchzuhalten und zu schaffen. Nee, ich will nicht mehr. Senin mi benim mi o? O senin mi? Benim mi? Senin o? Benim mi? Tamam. Ich pack das dahin. Tamam. Herzlich willkommen in einem neuen Video. Wie ihr seht, wir sind mal wieder in einer Werkstatt. Wir sind noch nicht ganz durch. Im letzten Video hatten wir ja schon gesagt, dass wir euch auch noch ein paar Dinge erklären wollen, was eigentlich so abgelaufen ist und dass wir ja noch eine Testfahrt machen. Die Testfahrt haben wir gemacht und ein Problem ist halt immer noch nicht behoben und da will ich euch jetzt mal kurz abholen, was eigentlich passiert ist. Das letzte Mal, als wir in Griechenland waren, das ist ein paar Wochen her im Prinzip, vielleicht auch schon 2 Monate her, wir sind ja auch schon ein bisschen in der Türkei, aber kurz bevor wir in die Türkei gefahren sind, wurde nochmal eine Änderung an der Einspritzpumpe vorgenommen. Damals wollte ich, dass die Leistung der Einspritzpumpe reduziert wird, weil ich das Gefühl hatte, dass der Motor zu viel Leistung hat und dadurch zu heiß wurde. Seit dieser Einstellung, die dort gemacht wurde, haben wir ein fettes Problem, und zwar mit der Verbrennung. Bei der Beschleunigung haut er richtig schwarz dicken Qualm raus und wir sind jetzt hier mittlerweile schon beim 3. Bosch Dieselservice in der Türkei, um das irgendwie wieder hinzukriegen. Hoffentlich kriegen wir es hier gelöst. Nasıl gelmiş bana be? Mittlerweile sind wir wieder zurück und ich wollte euch noch erzählen, was jetzt eigentlich dabei rausgekommen ist. Also unterm Strich konnten sie uns nicht weiterhelfen, aber wir waren den ganzen Tag da und ich habe immer wieder nachgefragt, ob sie nicht das Ventil prüfen könnten, was für den internen Pumpendruck verantwortlich ist, weil da zuletzt eine Veränderung vorgenommen wurde. Das hat man erst ganz zuletzt in Betracht gezogen, leider. Sonst hätten wir uns das Ganze nämlich sparen können, also die ganzen Aufwendungen vorher. Sie haben dann die Pumpe nochmal auf die Testbank genommen. Ich habe mir dann auch alle Werte angeguckt, also ich war mit dabei. Und bis halt auf den internen Pumpendruck, wo dieses Ventil verantwortlich ist, dafür stimmte alles. Sprich, der interne Pumpendruck war zu hoch. Den haben wir dann verändert und haben danach dann nochmal eine Testfahrt gemacht. Es wurde ein bisschen besser, aber es war immer noch nicht gut. Dann sind wir halt zurück und dann habe ich nochmal den Meister gefragt, ob er noch einen Pumpenservice kennt bei ihm in der Sanai, der uns dann nochmal helfen kann. Ich habe nochmal Rücksprache mit dem Sebastian geholfen, der uns damals auch bei den Bremsen geholfen hat. Der hat gesagt, guckt euch nochmal die Einspritzdüsen an. Eigentlich ist das eine einfache Sache. Entweder ist es die Pumpe oder es sind die Einspritzdüsen. Und bisher war es ja so, dass alle Pumpenservices, also Bosch Dieselservices,
gesagt haben, die Düsen sind in Ordnung. Und jetzt habe ich mir gesagt, okay, nachdem ich das Debakel an der Pumpe festgestellt habe, dass die Werte, also ein Wert da ja nicht in Ordnung war und man den ja irgendwie übersehen hat, obwohl ja immer gesagt wurde, dass die Pumpe alle Werte okay sind. Die waren ja nicht okay, also der interne Pumpendruck. Habe ich mir gesagt, prüfen wir auch nochmal die Einspritzdüsen. Ja, was soll ich ja sagen? Die Einspritzdüsen waren alle mit zu wenig Druck. Also normalerweise müssten sie 220 Bar haben, plus 8 Bar, aber nicht drunter. Und die waren alle irgendwo bei 200 Bar. Also viel zu wenig. Die wurden dann jetzt eingestellt und danach wurde es auch schlagartig besser. Es ist immer noch nicht perfekt. Jetzt werden wir erstmal die Testfahrt machen. Wir ziehen heute aus dem Hotelzimmer und gucken mal, wie sich dann der Motor, das sind so 500 Kilometer, die wir fahren werden, dann ja, verhält und ob es dann auch ein bisschen besser wird. Ja. Endlich geht's los. Sie haben, glaube ich, spannende 3 Tage.
Seit 4 Tagen sind wir jetzt schon an diesem mega krassen Ort und ihr habt die Aufnahmen ja gerade gesehen. Also für mich ist das mein persönliches Highlight momentan von der Türkei, von dem, was wir gesehen haben. Das ist hier so unfassbar schön. Ich habe schon zu Nikolas gesagt, immer wenn ich in der Kabine war und wieder rauskomme, denke ich irgendwie, ich stehe vor einer Fata Morgana. So unglaublich sind diese Berge, diese grüne Berge. Also mein persönliches Highlight, danach kommt gleich der Krater, den wir ja letztes Jahr gesehen haben. Also diese Landschaft, die haut mich einfach um. Nichtsdestotrotz machen wir uns aber auf den Weg. Wir wollen ja zum einen die Testfahrt fortsetzen, aber hier in der Türkei ist jetzt auch der Hochsommer angekommen. Wir haben mittlerweile den 2. Tag mit 30 Grad und nachts ist es auch so grenzwertig mit dem Schlafen. Jetzt die Tage werden es hier 37 Grad, also es wird Zeit, dass wir uns auf den Weg machen und uns einen kühleren Ort suchen. Die Testfahrt, die ersten 200 Kilometer, die ist auch gut gelaufen. Der Motor hört sich richtig gut an, finde ich. Wieder wie ein Diesel, so wie ich das kenne. Wir haben auch den Thermostat getauscht und den Kühler gereinigt. Da hatten auch einige von euch danach gefragt. Und das hat sich natürlich auch gleich bemerkbar gemacht. Die Temperatur des Motors ist gut. Also der ist hauptsächlich bei 82 Grad oder 85 Grad oder so um den Dreh. Bei Steigungen, wenn sie wirklich richtig hart sind, also richtig steil sind und wir in sehr niedriger Drehzahl dann nur noch fahren, dann steigt die Temperatur schon noch. Gut, dann schalte ich halt einen Gang runter und dann ist auch wieder in Ordnung. Von daher, ich denke, damit können wir gut leben. Vielleicht in Zukunft nochmal über einen Upgrade nachdenken, einen größeren Kühler oder einige haben auch gesagt, ja, einen Ölkühler noch mit einbauen. Mal sehen, vielleicht erstmal einen größeren Kühler, aber vielleicht können wir damit auch leben. Oh mein Gott, ich liebe so sehr diese Landschaft. Ich will hier gar nicht weg. Das ist ja so herrlich. Oh mein Gott. Oh mein Gott, ich bin so verliebt. Ich will hier weg. Die Insekten fressen uns auf. Wir haben schon auf der App, wo wir den Stellplatz gefunden haben, gesehen, dass viele gesagt haben, hier sind Mücken ohne Ende. Ja, wir können das bestätigen. Ich weiß nicht, ich habe teilweise Bereiche an meinem Körper, da sind 5, 6 Stiche im Abstand von 1 Zentimeter. Und es sind nicht nur Mücken, es sind auch Killerameisen, es sind auch ganz viele Zecken, und dann noch diese bösen... Oh ja, die Zecken. Also Leute, da passt auf. Das ist anders als bei uns in Deutschland. Ich weiß nicht, wie es in Süddeutschland ist, aber in Norddeutschland sind die ein bisschen gemächlich unterwegs. Die brauchen ein bisschen länger, bis sie irgendwo hier sind. Hier sind die Zecken so schnell wie Spinnen. Also richtig, Speedzecken, keine Ahnung, so habe ich sie genannt. Und dann gibt es noch diese bösen Beißfliegen, die auch nicht abhauen. Ja, ne? die kennt man. Die eigentlich immer nur auf Kuhweiden sind, aber hier ist kein Tier weit und breit und trotzdem gibt es sie. Wir wollen uns ja nicht beschweren. Wir haben gesehen, dass ihr in Deutschland absauft und naja, hier ist das andere Extrem. Wir haben gerade mal Anfang Juni und es ist so heiß wie im Hochsommer. Ne?
mal reingehen. Ich habe gerade echt nicht so einen Bock da drauf, ne? Wir können ja mal kurz runtergehen und gucken. Ja, Durchfahrt verboten. Ich glaube schon. Dann dürfen wir wohl nicht durch den... Ich glaube, das soll das heißen. Ja. Aber ich glaube, da waren noch viele dagegen. Lass mal, wir können ja mal gucken. Hier fahren Trecker durch. Ich habe keine Ahnung. Das ist mir zu heiß. Ha? Das ist mir zu heiß. Ja, ja, man möge uns jetzt auslachen, weil wir so ein Fahrzeug haben, aber Wer weiß, wie tief das da ist. Ne? wir sind hier alleine unterwegs und ja, es gibt hier Trecker in der Nähe, die uns vielleicht auch wieder rausziehen können, aber ich habe heute echt nicht den Nerv dazu. Und man muss auch nicht mit aller Gewalt durch jeden Fluss durch, wenn es noch einen anderen Weg gibt. Heute nicht. Sorry. Es hat gerade ganz laut gezischt und ja, die Feststellbremse hat sich festgesetzt. Das heißt, irgendwie ist der Druckluftschlauch zur Feststellbremse, da ist irgendwo eine Undichtigkeit. Ich habe schon eine Idee, das gucken wir uns jetzt mal an. Ich habe, damit wir erstmal von der Straße wegkommen, die Federspeicher gelöst und ja, halt mit diesen, die haben einen bestimmten Namen, weiß ich jetzt nicht, diese Böcke, diese Unterlegkeile, genau, dann entsprechend damit gesichert. Es hat eigentlich auch gar nicht lange gedauert, da kam auch die Polizei und hat nach hinten abgesichert, aber da war ich dann auch schon fertig. Jetzt gucke ich mir das an. Also ich habe ja die Druckluftanlage teilweise mit Tekalanrohr ausgerüstet, das ist so ein Kunststoffrohr. Das ist eigentlich so jetzt auch kein Problem, aber dadurch, dass der Motor ausgebaut wurde und wieder eingebaut wurde, ist alles nicht mehr so wie vorher an dem Platz, wo es vorher war. Und einer der Schläuche, und zwar für meinen Manometer, mit dem ich immer überprüfe, wie viel Druck ich auf dem System habe und unter anderem halt auch auf dem System der Hand, also der Feststellbremse. Der Schlauch ist gegen das Hosenrohr vom Auspuff gekommen. Ja. Und dadurch ist es aufgegangen und da lässt er jetzt Luft ab. Und kriegen wir das gefixt jetzt? Ja, da setze ich halt so ein Stück dazwischen. Es gibt so Verbindungsstücke, die habe ich auch, glaube ich, schon mal gezeigt. In einem oder anderen Video ist es mal gut, sowas dabei zu haben, um schnell eine Reparatur durchzuführen. Die kann man dann dazwischen setzen, man schneidet den Schlauch durch, setzt das dazwischen und dann kann man weiterfahren. Oh Mann, ey. Was soll ich wirklich jetzt so eine Scheiße bauen hier? An der Stelle kotzt es mich an, wenn man zu geizig mit Ersatzteilen ist. Ich muss jetzt so ein T-Stück nehmen, mit so einem Stopfen das dicht machen und dann habe ich einen Verbinder. Aber genau diesen Verbinder habe ich nicht mehr. Den habe ich schon mal einmal in einer Reparatur verbaut und den anderen weiß ich nicht mehr. Ich habe immer zwei gekauft, das weiß ich. Ich habe aber nicht mehr aufgefüllt. Keine Ahnung, ob man sowas in Jenica bekommt, aber ja, wir fahren jetzt erstmal nach Ankara, genau.
Aber eigentlich will ich nicht so tief nach Ankara reinfahren. Mal sehen. Wir haben erstmal eine Lösung. Und wenn was ist, das ist immer der dreckigste Teil an deinem LKW, der irgendwie gerade Aufmerksamkeit braucht. Und meist auch der heißeste. Ja. Einige von euch möchten jetzt vielleicht sagen, nein, jetzt seid ihr gerade raus, Motor repariert und schon wieder ein Problem. Schmeißt doch die Kiste über die Klippe. Ey Leute, das sind die Geburtswehen sozusagen, die Neugeburtswehen so eines Motors. Sowas passiert einfach nach sowas. Mag sein, dass es bei einigen vielleicht nie passiert ist, aber ich habe von anderen halt auch schon gehört, man muss halt damit rechnen, dass man nochmal hier und da ran muss, weil eben nicht alles hundertprozentig genauso wieder eingebaut wird, wie es mal gewesen ist. So. Und dann kann sowas halt auch mal passieren, dass halt eine Luftleitung, die aus Kunststoffrohr besteht, irgendwo zu nah rankommt an einen Teil, das zu heiß ist. Ja. Letztendlich ist es ja auch so. Vielleicht bin ich ja sogar selber schuld, weil ich habe vorher, als der Motor raus war, alles nochmal mit Kabelbindern neu irgendwie befestigt. Ja, und da habe ich halt irgendwie in dem Moment natürlich nicht gesehen, wo führt eigentlich das Hosenrohr, also dieses heiße Rohr vom Auspuff lang. Andererseits, ich habe es zu tief in den Rahmen reingelegt, na gut, kann man jetzt drüber spekulieren. Ich habe auch schon wieder zu lange geredet. Dinge passieren, ist so. Wichtig ist, dass man sich helfen kann. Ja, wichtig ist, dass man sich helfen kann. Mal wieder im Eldorado. Vielleicht finden wir ja noch ein paar Gadgets für unseren Udin. Okay, wir waren auf Shoppingtour. Das ist eine Gummikupplung für den Kompressor. Die ist nicht hundertprozentig genau dieselbe, aber passt. Von daher, die habe ich geschenkt gekriegt und wir haben eine Einspritzpumpe gekauft. Das ist das Vorgängermodell von unserer, aber die Teile, die Ersatzteile drin, die würden passen. Und die sah jetzt noch am besten aus. Sieht auch so aus, als ob die schon mal neue Teile gekriegt hat, einen neuen Pumpenkopf. Aber trotzdem ist es ein Risiko. Wir wissen nicht, sind die Teile gut genug oder nicht, sind die schlechter als das, was bei uns drin ist. Und da war es ein Risikokauf, weil wir das jetzt nicht testen können. Wir haben 150 € dafür bezahlt. Ist eine Chance. Für einen Teilespender. Für einen Teilespender. Und das ist unser Freund hier. Abdullah. Abdullah. Es hat sehr viel Spaß gemacht. Allah Isbaladik. Okay, wir sollen wiederkommen. Nächster Morgen, wir wollen jetzt gleich in die Werkstatt fahren. Es ist gut, dass wir so eine Testfahrt gemacht haben über eine längere Strecke. Das sind jetzt so roundabout 500 Kilometer, die wir gefahren sind. Und die fördern dann doch schon noch so ein paar Dinge zutage, die ich nochmal mit dem Meister besprechen muss. Zum einen ist es so, dass der Motor doch recht heiß wird, und zwar bei jeder Steigung. Also wenn, gerade hier in der Türkei sind ja sehr, sehr viele Steigungen, sehr, sehr viele Berge. Also eigentlich sind hier nur Berge. Und ich muss höllisch aufpassen, dass der Motor nicht ja, bis an die 100, also kurz vor die 100 Grad geht. Und das hatten wir vorher auch schon, das hatten wir schon vor der Motorreparatur. Ich denke, das ist ein Einspritzproblem, weil seitdem haben wir das. Und ja, da muss irgendwie noch was gemacht werden. Das passt so nicht. Außerdem gleichzeitig, während die Temperatur so hoch geht, räuchert er auch sehr stark. Das passt halt irgendwie zusammen.
Was noch? Ich habe gerade mal nachgeguckt. Öl hat er jetzt auch ganz gut was genommen. 500 Kilometer. Weiß nicht, wie viel da jetzt raufgekippt werden muss. Vielleicht ein halber Liter oder so. Hätte ich jetzt irgendwie nicht erwartet. Mal sehen, was der Meister dazu sagt. Mit der Einspritzpumpe ist mir das so ein Rätsel irgendwie. Die ist korrekt eingestellt, also nach Herstellervorgaben. Ganz genau mit einer Messuhr. Die Düsen wurden ja nochmal überprüft. Da hatten wir ja herausgefunden, dass die einen zu geringen Öffnungsdruck hatten. Die wurden halt alle jetzt auf den richtigen Öffnungsdruck eingestellt, so wie ich das zumindest sehen konnte. Ist mir ein Rätsel. Dennoch, diese Temperatur, die kann nicht von einer schlechten Kühlung kommen, weil der Thermostat wurde ausgetauscht, der Kühler wurde gereinigt, der ganze Motor wurde gereinigt. Das ist es irgendwie nicht. Und gut, das Einzige, was mir jetzt noch blieb, war mal ins Handbuch zu gucken für unseren LKW. Und da steht halt auch drin, wenn er Probleme hat mit der Temperatur, dann bei der Einspritzanlage gucken. Woran ich mich noch erinnern kann, als ich selber halt mit der Einspritzanlage mich dann beschäftigt habe und dann auch den Einspritzzeitpunkt entsprechend mal verändert habe. Je später man den Einspritzzeitpunkt einstellt, desto weniger heiß wird er. Das ist mir halt aufgefallen. Wenn von euch jemand da irgendwie eine Idee hat, ich weiß nicht, ob wir hier mit einer Lösung wegfahren werden. Und zum Zeitpunkt dieses Videos werden wir wahrscheinlich schon wieder unterwegs sein. Ja, vielleicht nach Griechenland, um da letztendlich das Problem zu lösen. Ich habe ja nun eine Ersatzpumpe, die jetzt das Vorgängermodell zwar ist, aber eben trotzdem die Teile, die da drin sind, die passen. Aber sie ist ja vorher gelaufen, genau, bevor die verstellt worden ist. Genau, bevor sie verstellt worden ist, ist sie ja korrekt gelaufen. Also wenn da jemand eine Idee hat oder seine Hilfe anbieten möchte, Einspritzsystem läuft nicht. Wir tanken übrigens gerade für 1,09 €. Die Preise hier in der Türkei haben sich wieder, würde ich mal sagen, etwas normalisiert. Obwohl ja in der Türkei eine ziemlich starke Inflation stattfindet. Aber 1,09 €, das hatten wir auch schon anders. Ich glaube, letztes Jahr haben wir fast 1,40 € bezahlt. Spotlarla alakalı, valflerle alakalı. Spot valflerle alakalı bir durum olabilir. Ich habe mich total gewundert. Wir sind jetzt 500 Kilometer gefahren und der hat richtig einen Schluck Öl genommen. Das kenne ich eigentlich gar nicht von ihm. Also von der Zeit vor der Motorrevision hat er vielleicht einen Liter auf 3.000 oder 4.000 Kilometer genommen. Jetzt sind es 500 Kilometer und wir haben, ich denke mal, einen halben Liter bestimmt weniger drin. Mir wurde gesagt, dass das normal sei, weil sich der Motor jetzt noch einlaufen muss, die Kolbenringe und die Zylinderbuchsen, das muss sich erst noch einpassen. Deswegen wird er jetzt erstmal noch eine Weile Öl nehmen, das wird sich aber irgendwie einregulieren. So wurde mir das gesagt. Das hat mir einerseits der Meister gesagt, aber ich habe auch nochmal den Carsten gefragt, also Grüße gehen raus, dass das durchaus sein kann. So. Achso ja, und ich soll jetzt erstmal 5000 Kilometer fahren. Erst dann wäre der Motor richtig eingefahren und
dann kann man das eigentlich erst bewerten. Das Ding ist nur, dann sind wir schon weit weg. Wir haben jetzt Tag 2 nach der Testfahrt. Wir haben immer noch diese beiden Themen. Die Einspritzpumpe, das funktioniert nicht richtig. Wir waren jetzt dann nochmal bei einem Dieselservice hier in Jenica, wo wir dachten, so, da haben wir ein gutes Gefühl. Aber wir merken, wir werden hier einfach nichts. Das Thema müssen wir irgendwie woanders lösen. Wir haben da auch schon eine Idee. Das würde aber bedeuten, dass wir nach Griechenland zurück müssen. Und dafür haben wir ja letztendlich auch die andere Einspritzpumpe gekauft, um halt Teile zu ersetzen, um das Thema dann auch auszuschließen. Das eigentliche Thema, was uns vom Reisen woanders hin, also jetzt zum Beispiel nach Georgien, abhält, ist eigentlich eher das Temperaturthema. Der Motor, der wird halt zwischendurch, also wenn wir Berge fahren, zu heiß. So, ich muss dann immer höllisch aufpassen, dass er nicht zu heiß wird, muss dann einen Gang, vielleicht sogar 2 Gänge runterschalten, damit wir dann den Berg darauf kriechen und der Motor halt eben nicht über 95 Grad geht. Man kann natürlich so fahren und wenn alle Strecke reisen, werden wir auch so weiterfahren. Werden wir damit dann nach Georgien fahren? Weiß ich nicht. Aber das Thema werden wir hier noch versuchen zu lösen, weil letztendlich sind wir auch deswegen irgendwie unter anderem hier. Der Motor hatte Probleme gehabt und unter anderem waren das halt auch Temperaturprobleme und die müssen ja irgendwie gelöst werden können. Der Thermostat, der jetzt ausgetauscht wurde, da drin ist, der passt nicht zu 100%ig. Er schließt nicht komplett. Also er öffnet komplett, aber er schließt dann den kleinen Kühlkreislauf nicht komplett. Und ich habe da so ein bisschen den Verdacht, dass der Motor deswegen nicht optimal gekühlt wird. Also das werden wir jetzt nochmal testen. Wir fahren jetzt nochmal los. Ich gucke mir das nochmal an, welche Temperatur wo anliegt, wenn der Motor entsprechend in den Regionen zwischen 95 und 100 Grad ist. Also ich habe jetzt nochmal gemessen die Temperaturen am Thermostat, und zwar kleiner Kreislauf und großer Kreislauf, Kühlkreislauf. Und wir waren jetzt eben gerade kurz vor der 100 Grad an der Anzeige. Ich habe geprüft, wie heiß das Thermostat ist, und im kleinen Kreislauf, Kühlkreislauf hat es 100 Grad, also die Anzeige, die wir im Cockpit haben, ist korrekt. Und am großen Kühlkreislauf war so bei 90 Grad. Also es scheint so, dass das heiße Wasser nicht hauptsächlich in den großen Kühlkreislauf geht, sondern immer noch weiterhin in den kleinen Kühlkreislauf. Zumindest denke ich das jetzt so. Ja. Aber wichtig war, nochmal zu gucken, okay, passt die Temperaturanzeige im Cockpit zu dem, was jetzt hier gemessen wurde am Motor. Und da hilft natürlich so ein Thermometer für solche Sachen, wenn man sowas hat, einfach mega. Ich weiß gar nicht. Ich habe das jetzt schon so häufig verwendet, damals für die Bremsen, zwischendurch auch schon mal, wo wir Motor-Wärmeprobleme hatten. Und das, keine Ahnung, das hat 16 € gekostet. Das hat sich einfach gelohnt. Also wenn euch das interessiert, wir haben ja sowas bei uns auch im Amazon-Shop. Diese ganzen Sachen, die wir dabei haben, die uns bei sowas helfen. Guckt einfach mal rein, vielleicht inspiriert euch das da für eure Werkzeugliste eben noch das ein oder andere mitzunehmen. Geschadet hat es nicht.
Wir haben unser Thermostat ja schon gewechselt, nur leider ist unser Thermostatgehäuse so ein Wegwerf-Thermostatgehäuse, also so eine Einheit, die verpresst ist. Das wurde offensichtlich bei den älteren LKWs so gemacht, übrigens auch bei einem Unimog habe ich das schon gesehen. Und das lässt sich dann sehr, sehr schlecht austauschen. Wir haben das ja jetzt schon einmal gemacht und das ist alles jetzt so verlötet, aber leider passt dieses Thermostat nicht, was da drin ist, haben wir ja gesehen. So, und jetzt ist die Idee, wie können wir jetzt eine Lösung schaffen, um zukünftig den Thermostat doch tauschen zu können. Und habt ihr ja gesehen, da wurde schon angefangen, die Türken sind da ganz findig und haben da was gebaut. Das ist der Trümmer hier. Ich glaube, den müssen wir noch mal ein bisschen überarbeiten, aber die Idee ist halt gut. Die hatte ich halt gesehen. Im Internet gibt es auch eine deutsche Firma, die sowas aus Messing baut. Für die Fahrzeuge, die eben halt so ein Wegwerfsthermostatgehäuse haben. Die Idee ist eigentlich relativ einfach, dass man was zum Zuschrauben baut, wo man dann so einen Thermostat reinsetzen kann. Das ist übrigens dann auch der richtige, der da eigentlich reingehört. Unser Problem ist halt, dass unser Thermostat, was da jetzt drin ist, nicht vernünftig schließt, wenn der Motor auf 90 Grad geht. Weil dann muss der kleine Kühlkreislauf komplett geschlossen werden, das tut er nicht. Wasser geht in den geringsten Widerstand, das heißt, es geht immer noch mehr Hitze in den Motor rein, weil viel Wasser noch in den kleinen Kreislauf geht und nicht richtig abkühlt. Ich bin gespannt auf den Test. Aber es ist halt recht schwer und die Idee ist halt, dass da ein Halter noch dazu gebaut wird, um das Thermostat direkt am Motor noch zu befestigen. Aber jetzt ist erstmal Bayram, das ist ein sehr wichtiges türkisches Fest. Hier passiert also in den nächsten Tagen erstmal nicht so viel. Und wir haben uns gedacht, wir nutzen jetzt die Zeit, um eine Testfahrt zu machen. Der Motor muss ja auch noch eingefahren werden und wir werden so 1000 Kilometer fahren. Wir sind da. Das war mal wieder cool, hier so eine Strecke zu fahren. Wie hoch waren wir jetzt? 1800? Irgendwie so? Cool. Sehr geil. Hier laufen Kühe rum und Pferde rum. Genau.
Es ist wieder hier so ein schöner Ort. Als wir hier gestern angekommen sind, das war einfach Wahnsinn, als wir hier hochgefahren sind und diesen geilen See gesehen haben. Jetzt habt ihr auch die Drohnenaufnahmen von oben gesehen. Also wir haben wieder so ein Paradies hier mitten in der Türkei gefunden und total unverhofft. Und hier laufen die Pferde frei rum, die Kühe laufen frei rum, die Frösche nachts, die quaken extrem laut in der Nacht. Und ja, das ist einfach ein kleines Paradies, was wir hier wieder entdeckt haben. Und ich hoffe halt, dass wir trotz der ganzen Umstände, die wir euch auch zeigen wollen und müssen, dass wir heute euch trotzdem Lust machen, die Türkei zu bereisen, weil es ist einfach so wunderschön hier. Wir haben jetzt mit dem LKW insgesamt 800 Kilometer zurückgelegt. Ich habe das so ungefähr zurückgerechnet. Wir mussten leider nochmal einen Liter aufkippen. Das heißt, wir haben jetzt 1,5 Liter Öl verbraucht innerhalb von 800 Kilometer. Das gefällt mir nicht so. Der Meister sagt, fahr mal 3000 Kilometer, dann gibt sich das schon. Aber so richtig können wir uns darauf ja nicht verlassen. Wenn wir jetzt aus der Türkei rausfahren und wir haben das Problem immer noch, dann müssen wir ein halbes Jahr warten, bis wir wieder reinfahren können. Naja, ich habe auch nochmal Rücksprache gehalten mit ein paar Leuten, mit denen ich auch so schon in Kontakt stehe, seit wir jetzt auch den Motor reparieren und auch mit dem LKW. Es gibt da unterschiedliche Meinungen. Einige sagen, ja, könnte noch passen, fahr mal erstmal. Andere sagen, ist zu viel. Ich habe auch nochmal im Internet recherchiert. Es gibt da viele Meldungen, hauptsächlich von Pkw-Fahrern, die ihre Motoren haben überholen lassen, die auch sowas erlebt haben, dass der Motor sehr viel verbraucht an Motoröl. Also auch in ähnlichen Dimensionen, aber leider wird in den Foren immer nicht aufgelöst, wie das Problem dann jetzt gelöst wurde. Hat sich das gegeben? Mussten sie nochmal reparieren? Das kann ich leider nicht sagen. Wir haben uns jetzt dazu entschlossen, dass wir in der Türkei bleiben, solange bis wir sicher wissen, es ist in Ordnung, der Ölverbrauch hat sich wieder reduziert und ist auf einem normalen Level oder wir müssen halt nochmal ran an den Motor und den reparieren. Leider können wir uns nicht allzu weit entfernen von der Werkstatt, weil wir kein Visum mehr haben. Wir haben sozusagen eine Duldung von dem Zollamt, dass wir uns, solange wir in der Reparatur sind, eben halt dann in der Nähe der Werkstatt aufhalten. So, zur Not fahren wir halt Kreise, bis wir die 3000 Kilometer voll haben. Wir sind zurück, 1600 Kilometer Testfahrten liegen jetzt hinter uns und wir haben noch 2 große Probleme, die uns abhalten, weiter nach Georgien zu reisen und die Türkei zu verlassen, leider. Ja, nach wie vor ist es die Temperatur, der Motor wird zu heiß, da müssen wir das Thermostat nochmal austauschen. Habt ihr gesehen, da haben wir identifiziert, dass das irgendwie noch nicht so richtig funktioniert. Und das Zweite ist, dass unser Motor viel zu viel Öl verbraucht, also für meinen Geschmack. Wir haben jetzt insgesamt 4 Liter Öl auf 1600 Kilometer verbraucht. Auf die letzten 1000 Kilometer waren es noch 1,5 Liter. Das muss viel weniger werden. Wir haben Rücksprache gehalten mit vielen, die uns da schon die ganze Zeit begleiten und uns auch immer wieder Hilfestellung geben. Die Meinungen gehen da sehr auseinander. Einige sagen, beobachtet das mal weiter, fahrt erstmal die Kilometer. Andere sagen, ist ein Problem, Motor muss auseinandergenommen werden und geguckt werden, was da jetzt irgendwie Sache ist. Beziehungsweise jetzt schon in die Analyse gehen, man muss ja nicht gleich den Motor auseinandernehmen. Der Meister sagt 3000 Kilometer erstmal fahren. Oder 5 oder so. Also ja, finde ich, ist ein bisschen viel. Aber wenn er sagt, das sollen wir machen, dann werden wir halt so lange in der Türkei bleiben, bis wir die 3000 voll haben und sehen, wie es dann danach aussieht. Natürlich habe ich mich dann jetzt auch im Internet, in den Foren, die es da gibt, belesen und hauptsächlich werden über Autos berichtet, die eben halt dann schon mal eine Motorüberholung hatten. Zu LKWs gibt es da nicht so viel. Es gibt da häufige Meldungen, dass nach einer Motorüberholung eben so viel Ölverbrauch stattfindet. Aber meistens, wie es dann in den Foren leider häufig so ist, wird es dann nicht aufgelöst. Was war dann jetzt die Lösung? Ist es jetzt kaputt gewesen oder hat sich das eingestellt? Ja, bei uns werdet ihr es auf jeden Fall mitbekommen.
Auf Kios in Griechenland, da hatten wir ja schon so ein paar Befürchtungen gehabt, dass das nicht so eine ganz einfache Geschichte hier in der Türkei werden wird. Und so ein paar Sachen sind dann halt auch jetzt leider eingetreten. Ihr habt das ja mitbekommen, in Izmir sind wir alleine an der Werkstatt schon gescheitert. Da wollte keine Werkstatt unser Motor auseinandernehmen und da mussten wir ja nun 7 Kilometer weiterfahren. Und ja, die zweite Geschichte, die halt echt uns sehr negativ aufgestoßen ist, ist halt die Geschichte mit dem Teilehändler. Die hat Nikolas auch schon im letzten Video so ein bisschen angerissen gehabt. Da hat man uns richtig Angst gemacht, wenn ihr jetzt diesen Zylinderkopf nicht kauft für 1000 €, dann werdet ihr in der ganzen Türkei halt keinen finden. Ja, und das war auch noch ein kaputter Zylinderkopf. Und ja, oh Wunder, wir haben dann nicht in Istanbul, sondern in Ankara den Zylinderkopf gefunden, für viel weniger Geld. Und der gleiche Teilehändler hat ja gesagt, er hätte alle Teile, und als wir dann dahin gefahren sind, hatte er gar keine Teile. Und dann wollte er uns plötzlich einen Motor für 7.000 € verkaufen. 7.000 €, kein Witz. Einen gebrauchten, nicht überholt, weil sind ja so selten, und außerdem habe ich ja keine Teile gefunden. Das waren so die Punkte, wo ich dachte, jo, da hat sich unser Bauchgefühl irgendwie bestätigt. Man muss aufpassen. Also das ist wirklich kein Selbstgänger hier mit den Preisen, auch was die Arbeitsstunden betrifft. Also wir haben uns von vielen, vielen Werkstätten vorher einen Preis geben lassen, was würde es kosten, einen Motor überholen zu lassen. Und da waren wirklich Preisspannen von bis dabei. Also das war... In Izmir alleine hätten wir das Doppelte bezahlt. Genau, also das war jetzt auch kein Glück, dass wir jetzt hier gelandet sind, sondern wir haben uns vorher informiert und von Leuten, die es auch schon mal in der Türkei haben reparieren lassen, von anderen, die irgendwie was gehört haben. Also holt euch da vorher Preise und geht nicht zur erstbesten Werkstatt. Und dann fällt mir noch ein, die Geschichte mit dem Bosch Diesel Services hier. Es ist einfach so unglaublich, da kann man sich einfach nur irgendwie an den Kopf fassen. Wir waren bei 3 Bosch Diesel Services, weil wir halt irgendwie nach wie vor noch Probleme mit unserer Einspritzanlage haben. Alle haben gesagt, die Düsen sind in Ordnung, sind geprüft, die Pumpe erreicht die Testwerte, ist in Ordnung, ist geprüft, alles ist okay. Und es lief nicht. Dann habe ich mir den letzten Diesel Service hier in der Sanai, habe ich den gefragt, komm, teste doch bitte nochmal unsere Düsen, ich möchte dabei sein. Und siehe da, alle Düsen hatten nicht ihren Auslösedruck erreicht. Die waren alle unterhalb des Auslösedruckes. Und nicht nur ein bisschen, sondern 20 Bar. Das ist richtig viel. Muss jetzt auch nicht weiter in die Technik gehen. Habe ich anpassen lassen. Und danach war das Problem weg. Ja. Und wir müssen dazu sagen, wir haben in Izmir 300 € für Bosch Diesel Services ausgegeben, die uns im Endeffekt jetzt überhaupt nichts gebracht haben. Das gleiche mit der Pumpe. In Bulu waren wir da beim Bosch Diesel Service, das letzte Mal sozusagen, beim letzten Bosch Diesel Services. Und ich habe denen gesagt, so Leute, lasst uns da hingucken, wo zuletzt was verändert wurde. Es gibt da ein Ventil, das ist dafür verantwortlich, wie viel Druck die Pumpe intern erzeugt. Da wurde was verändert. Ich habe das Gefühl, damit hat das zu tun. Es hat mich einen ganzen Tag gekostet, denjenigen zu überzeugen, doch diesen Wert dann nochmal zu überprüfen. Am Ende, als seine ganzen Versuche nichts gebracht haben, hat er dann die Pumpe nochmal auf die Testbank genommen. Ich war diesmal dabei. Dann bin ich mit ihm den Testplan durchgegangen, den der anscheinend vorher nicht hatte. Und wir haben uns alle Werte angeguckt. Und genau der Wert stimmte nicht. Dann wurde das Ventil ausgebaut, es wurde angepasst und danach stimmte auch die Pumpe und es wurde gleich viel besser. Und das sind so Sachen, da kann ich nicht mit umgehen. Und Leute, das ist kein türkisches Problem. Also versteht das bitte nicht falsch. Das ist ein Werkstattproblem. Ja. Weil nichts anderes haben wir auch in anderer Form, zum Beispiel in Deutschland gehabt und auch in Griechenland. Und uns erreichen ja auch die ganzen Storys von euch. Ne? Ihr schreibt uns ja auch, hey, was mein Motorinstandsetzer in Deutschland gemacht hat oder was ich mit meiner Mercedes-Werkstatt im Jemen erlebt habe. Also ihr schreibt uns ja wirklich eure krassesten Werkstattgeschichten. Und das ist nicht hier in der Türkei. Das, was wir jetzt hier erlebt haben, das erlebt man ja weltweit. Ne? Also da dürft ihr uns wirklich, wie gesagt, nicht irgendwie falsch verstehen. Wir wollen die Arbeit jetzt um Gottes Willen hier nicht irgendwie runterreden. Nee, das ist ja nicht... Es gilt ja nicht irgendwie alle Türken. Nein, nee, überhaupt nicht. Darum geht das nicht. Es geht halt einfach darum, dass das unsere Erfahrungen sind, die wir jetzt mit Werkstätten gemacht haben. Ich glaube, wir können ziemlich viel darüber erzählen. Und irgendwie, da stimmt was nicht. Da stimmt einfach was nicht. Allein schon wegen der Bremsen. Wie kann das sein, dass wir in 9 Werkstätten fahren mussten, nur um herauszufinden, dass unser Handbremsventil kaputt war? Ja, kein anderes Teil an der Bremse. Wobei es natürlich gut war, die Sachen mit auszutauschen, weil dann hat man Ruhe. Aber am Ende war es das Handbremsventil. Es sieht immer so aus, dass das immer, und das ist ja auch am Ende so, es sind immer so never-ending Stories,
Never-ending Stories und eigentlich sind das immer so ganz kleine Sachen. Ganz kleine Sachen. Tut einfach nicht nötig, es tut einfach nicht Not. Es tut einfach nicht Not, wenn man einfach mal ja, mit Menschenverstand daran geht und einfach. Ja, jetzt fällt mir das gerade nicht ein. Ja. Ihr merkt schon, wir sind etwas frustriert. Ich glaube, das kann der ein oder andere gut nachvollziehen, der auch schon mal Ähnliches erlebt hat. Und wir möchten halt gerne einfach verdeutlichen, es ist halt einfach kein Selbstgänger. Da muss man sich einfach drauf einstellen. Man muss die ganze Zeit irgendwie dranbleiben. Aber jetzt das Wichtigste, rechnen wir ab. Was hat das eigentlich alles gekostet bis heute? Es muss ja noch ein bisschen was gemacht werden, ne? Ein bisschen nachgebessert werden. Das eine oder andere wird noch dazukommen, aber der größte Batzen ist jetzt schon mal ausgegeben. Jo, also, ich habe mir einen Zettel gemacht. Was haben wir bisher ausgegeben? Teile haben uns 2.241 € gekostet, also alle Teile, die wir jetzt verbaut haben. Dann so Sachen wie Filteröle, Kleinteile, also muss mal vielleicht mal ein Bolzen ausgetauscht werden, sind 247 €. Und dann die gesamte Arbeit, alles was gemacht wurde an dem Motor, hat 1.429 € gekostet. Und das, was man dann meistens auch nicht auf dem Schirm hat, ist Fracht und Benzin. Also Sachen, die vielleicht nochmal geliefert werden mussten. Und wir sind ja auch nach Ankara und Istanbul gefahren. Kostet natürlich auch was. Das hat uns insgesamt 111 € gekostet. Kommen wir auf eine Gesamtsumme Von 4.028 €. Könnt ihr mal in die Kommentare schreiben. Findet ihr das viel? Hättet ihr damit gerechnet? Und an dieser Stelle möchten wir uns natürlich bei euch allen bedanken. Ohne den 1 € Spendenaufruf und die große Beteiligung von euch wäre das alles nicht möglich gewesen. Habt nochmal vielen, vielen Dank dafür. An der Stelle auch nochmal, dieser Spendenaufruf war übrigens eine Idee aus der Community, der wir dann gefolgt sind und uns dachten, ja, lass uns das machen. Und wir sind mega, mega dankbar dafür. Also da waren sehr, sehr viele Leute dabei, die uns sehr viel weitergeholfen haben. Nicht nur mit Spenden, auch mit Unterstützung, technischer Unterstützung. Und das ist auch richtig viel wert. Auch diese Leute sind super wichtig und haben das eigentlich möglich gemacht, dass wir so weit gekommen sind. Und an dem Punkt ist uns nochmal wichtig, eine Sache deutlich zu machen. Wir haben seit dem letzten Video einige Kommentare bekommen, wo es häufig darum ging, die Deutschen schlecht zu machen. Und das ist überhaupt nicht angebracht. Wir wollen weder, dass Deutsche schlecht gemacht werden, noch dass Türken schlecht gemacht werden. Wir haben sehr, sehr viele Deutsche, die uns weitergeholfen haben. Das fing schon in Izmir an, dass wir Unterkunft bekommen haben. Das waren Deutsche, die uns weitergeholfen haben, eine Werkstatt zu finden. Die ganzen Deutschen, die uns jetzt geholfen haben, das hatte ich ja eben gerade schon gesagt, wenn die nicht gewesen wären, auch mit ihrem technischen Verständnis, mit ihrer technischen Unterstützung, hätten wir das bis hierhin niemals schaffen können. Also wir hätten die ganze Geschichte nicht umsetzen können. Das wäre ohne die Hilfsbereitschaft aus Deutschland nicht möglich gewesen. Genau, so beides also. Hilfsbereitschaft aus Deutschland und aus der Türkei. Und Deutsch-Türken waren halt auch noch dabei. Also bitte unterlasst es, irgendwen da schlecht zu machen. Das ist unangebracht, das wollen wir nicht. Und wir haben uns auch dazu entschlossen, sowas in Zukunft dann auch zu löschen. Weil das einfach, das führt zu nichts und ist auch ungerechtfertigt. Noch eine Sache zum Abschluss. Wir haben schon ganz viele Nachrichten unter dem letzten Video bekommen. Wann kommt denn endlich das nächste Video? Wann kommt das nächste Video? Und ihr musstet ja auch jetzt eine Weile warten. Es tut uns auch wirklich leid, aber momentan ja in der jetzigen Situation schaffen wir es einfach nicht, so eine Regelmäßigkeit irgendwie einzuhalten. Also ich habe meinen Kopf eigentlich permanent zwischen den Zylindern. Deswegen ist so... Habt da bitte Verständnis für, dass wir es einfach im Moment irgendwie nicht schaffen. Ja, wir wollen definitiv irgendwann wieder regelmäßiger Videos rausbringen, das auf jeden Fall. Nur jetzt ist es halt derzeit irgendwie einfach uns nicht so möglich. Dafür gibt es eigentlich bei YouTube, für diejenigen, die es wirklich nicht erwarten können, wenn das neue Video online ist, es gibt da so ein Glöckchen irgendwie, das man dann auch anklicken kann und man wird sofort informiert, sobald das neue Video online ist. Also für euch ist das eigentlich der beste Grund, genau dieses Ding anzuklicken. Ja, tut euch ganz warm an, würde ich sagen. Genau. Ja, die Türkei wird uns noch ein bisschen beherbergen. Wir werden noch ein bisschen hier bleiben müssen, bevor unsere Reise weitergeht. Und wenn ihr wissen wollt, wie es mit unserem LKW weitergeht, dann schaltet auch beim nächsten Mal wieder ein. Und bleibt alle gesund da draußen. Genau, wir freuen uns auf euch. Schreibt uns und bis bald.